Hallo liebe Shortcuts-Freunde, ich habe Need for Speed gesehen und die große Frage ist natürlich, ist das sowas wie Fast and the Furious und kann das da mithalten oder ist das irgendwas ganz anderes oder kackt das voll dagegen ab? Diese und andere Fragen versuche ich jetzt zu beantworten. Tobey Marshall, ein großer Muscle-Car-Fan, außerdem fährt er bei illegalen Straßenrennen mit und so, tut sich mit einem Ex-NASCAR-Fahrer zusammen. Der sagt, komm Junge, hier kannst du bei mir fahren, Werkstatt, ich stelle dir alles zur Verfügung. Und freut sich natürlich und denkt, er hat den großen Jackpot und kann jetzt endlich irgendwie da fette Karren fahren. Wird aber natürlich volle Kanne aufs Kreuz gelegt weil ihm ein Mord angehangen wird von diesem NASCAR-Typen. Und er muss dann dafür in den Bau und so weiter. Also es läuft tierisch scheiße für ihn. Und es kommt, wie es kommen muss. Er kommt raus und beschließt Rache. Und das ist im Grunde genommen die Story von Need for Speed. Sie haben mir alles genommen. Ich habe keine Angst, denn du bist bei mir. Alle, die sich gegen mich stellen, werden in Ungnade fallen. Need for Speed ist ja eine Videospielverfilmung, das ist eine ziemlich erfolgreiche Videospielreihe, schon seit Ewigkeit. Also wirklich eine Marke mit Tradition, was Video- und Computerspiele betrifft. Es gibt halt dieses Label Need for Speed und das steht auf den Konsolen und auf den Computern für totale Rennspiel-Action. Sehr gerne auch in einem gewissen Jagdmodus. Man jagt die Polizei jagt einen, wie auch immer. Aber es geht um Geschwindigkeit, es geht um Gas geben. Und das wurde versucht, in diesem Film auch zu transportieren und zum zentralen Element des Films zu machen. Nicht groß rumlabern, nicht groß irgendwie hier jetzt zu versuchen, alles zu rechtfertigen oder logisch zu erklären, sondern ey, wir brauchen einfach einen schnellen Plot, der klar macht, wir müssen hier alle im Auto sitzen und Gas geben und der Rest ist erstmal total Bumpe. Und das ist so ein bisschen so die Prämisse hinter der Story von Need for Speed. Das ist ein Drehbuch, das seinen Zweck erfüllen soll und das macht das irgendwie ganz gut. Dazu kommt Aaron Paul, der durch Breaking Bad wahnsinnig populär geworden ist und kriegt direkt hier so eine riesenfette Produktion mit ihm als Main Character. Das ist natürlich eine Ansage. Der hat auch in einem Interview gesagt, dass in Need for Speed keine CGI-Stunts werden, dass alle Autostunts echt werden, da wäre keine Computergrafik. Ich weiß nicht so recht, ob man das glauben kann und soll, aber er hat es halt gesagt. Ich gebe demjenigen $6 Millionen, der ihn aufhält. Wir klären das hinterm Lenkrad. Wenn man sich den Film anguckt, dann ist das sind natürlich getunte Karren. Ich kenne mich mit Autos auch null aus. Da ist halt alles irgendwie dick, Chrom, Motorblöcke, tolle Schraubenfelgen. Also mein Gott, ihr wisst schon, was ich meine. Ist halt, also im Grunde genommen, ich bin ja ein Fan der Fast and the Furious Filme und dadurch habe ich mich da sehr schnell zurechtfinden können in Need for Speed, weil das ist auch nichts viel anderes, außer dass der Hauptdarsteller vielleicht ein bisschen boobyhafter rüberkommt. Ich würde mich wundern, wenn es einen Fast and the Furious Fan gäbe, der in Need for Speed säße und sagen würde, oh, das ist ja voll unlogisch alles. Was? Das bin ich aber anders gewohnt. Also wir sind da auf einem ähnlichen Level und auch auf einem ähnlichen in einer ähnlichen Thematik. Es sieht schon sehr gleich aus, nur die Darsteller sind irgendwie andere. Deswegen kann man sich das, wenn man Fast and the Furious mag und wenn man getunte Autos mag und ich glaube sogar eigentlich, wenn man die zumindest modernen Versionen der Need for Speed Spiele mag, dann kann man sich den Film auf jeden Fall reinziehen. Dann ist dort irgendwie gutes Krach-Bum-Peng. Und es gibt 2, 3 Stunts, die echt super geil aussehen. Also insofern, if you like quietschende Reifen, go for it. Ja, also that's sad und wissen, dass sowas nicht was für jeden ist, aber für die es was ist, wahrscheinlich wirklich auch was ist, kann ich dem Film natürlich einfach nur 3 von 5 Lachgaseinspritzungen geben. Wenn ihr jetzt den Trailer sehen wollt zu Need for Speed, dann müsst ihr jetzt hier oben hinklicken
Und wenn ihr unsere Kritik zu einem anderen Actionfilm, der gerade vor kurzem angelaufen ist, nämlich Nonstop mit Liam Neeson, sehen möchtet, dann müsst ihr jetzt hier unten hinklicken. Dabei wünsche ich euch viel Spaß und wenn auch ihr so PS-starke Boliden fahrt oder davon träumt oder ihr auch besonders schnell seid und auch dieses Need for Speed in euch spürt, weil ihr immer mit rasenden Geschwindigkeiten hantiert, dann klickt jetzt so schnell es geht hier unten auf diesen Abonnierriegel, denn nur dann kann man beweisen, dass man ein wirklicher Meister der Geschwindigkeit ist. Peace.